Nur fort, nur fort von dir, von Elisabeth von Österreich. Nur fort, nur fort von dir, ich kann's nicht mehr ertragen. Das tolle Herz will schier den kranken Kopf erschlagen. Die Augen drück ich zu, ich will dich nicht mehr sehen. Um jeden Preis nur Ruh, ehe alle Sinne gehen. Denn heut, als ich dich sah, musst ich schon an mich halten. Um nicht, als wär Gott nah, die Hände hochzufalten. Um nicht laut aufzuschreien, mich auf die Knie zu werfen. Und oh, dazu die Pein, das Toben aller Nerven. Ist dies wohl Nemesis, weil stets für irdisch lieben Mein Herz so ungewiss und ungetreu geblieben.